ist es immer schön, sich bei einem hübschen Lagerfeuerlied zu entspannen. Durch die ganzen falschen Töne wird es auch viel authentischer. Also, wir können das hier auf die harte oder auf die weiche Tour durchziehen. Oder die mittelharte Tour. Oder die halbmittelschwere weiche Tour. Oder die etwas harte, ein Fünkchen vertragte weiche schwierige Tour. Hey, ich bin bereit! Das hier heißt das Lagerfeuerlied. Setzt euch ans Lagerfeuer, singt das Lagerfeuerlied. Das L-A-G-E-R-F-E-U-E-R-L-I-D-Lied. Und das Lied geht noch viel schneller, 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 schneller. Mir persönlich gefällt's ja auch in A-Moll. Setzt euch ans Lagerfeuer, singt das Lagerfeuerlied. Das L-A-G-E-R-F-E-U-E-R-L-I-D-Lied. Das Lied geht noch viel schneller, denn jetzt handelt es zum Hit. Darum singt es doch ganz einfach mit. Setzt euch ans Lagerfeuer, singt das Lagerfeuerlied. Das L-A-G-E-R-F-E-U-E-R-L-I-D-Lied. Das Lied geht noch viel schneller, denn jetzt handelt es zum Hit. Darum singt es doch ganz einfach mit. Setzt euch ans Lagerfeuer, singt das Lagerfeuerlied. Durch die ganzen falschen Töne wird es noch viel authentischer. Ich hab keine falschen Töne gespielt. Komm schon, alter Freund, worauf wartest du noch? Jetzt geht's los!